Servus miteinanner, grüß eich. Ich hab mir gedacht, ich mach einmal wieder ein Kurzvideo und im Hintergrund sieht man einen alten Bauernhof und ich kann mich noch gut erinnern, wo mir früher das Heu da naufgeblasen haben. Das war erstens einmal dieser Sommergeruch und der Geruch von dem Heu, das war wunderbar. Und deswegen hab ich mir gedacht, machst du einmal ein Gedicht über den Heuboden. Ich weiß noch ganz genau, wie der Staub vom Heu in meiner Nasn kitzelt hat, wie laut's Gebläse in meine Ohren gepfiffen hat, wenn in der größten Summerhitzen 's Heu an Heubodn naufgeblasen worden is. Jetzt is er nur noch ein Schatten seiner selbst. Kein Leben is mehr in ihm drin. Aber indem man drüber redet und auch über die alten Sachen, kann man die Sachen wieder ein gewisses Leben einhauchen oder dafür sorgen, dass man die Erinnerungen behält. Und deswegen ist mir auch das so wichtig, dass mir unsere bayerische Kultur erhalten und unsere bayerische Sprache. Und das ist einfach mir ein großes Anliegen. Deswegen habe ich das Drohtbodenbuch gemacht. Und wer da Lust hat auf Gedichte, auf Geschichten, auf Texte, auf unserem bayerischen Kulturgut, unserer Sprache, der ist herzlich eingeladen, nachzuschauen auf wolfgang-hofer.de, sich ein Buch zum Bestellen. Macht's es gut, pfiat eich, Servus.